Dionys, dem Tyrannen, schlich Myros den Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Bande. Was wolltest du mit dem Dolche, sprich, entgegnet ihm finster der Wüterich. Die Stadt vom Tyrannen befreien, das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, spricht jeder, zu sterben bereit und bitte nicht um mein Leben. Doch willst du Gnade mir geben? Ich flehe dich um 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. Ich lasse den Freund dir als Bürgen. Ihn magst du entrinn ich erwürgen. Da lächelt der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken: 3 Tage will ich dir schenken, doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, die du zurück mir gegeben bist, so muss er statt deiner erblassen, doch dir ist die Strafe erlassen. Kommt zum Freunde, der König gebeut, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben. Doch will er mir gönnen 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit, so bleibe du dem König zum Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und schweiget umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Der andere zieht von dannen. Das dritte Morgenrot erscheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint, eilt heim mit Sorgen der Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Da gießt unendlicher Regen herab, von den Bergen stürzen die Quellen herab und die Bäche, die Ströme schwellen. Und er kommt ans Ufer mit wanderndem Stab. Da reißen die Brücke der Strudel hinab und donnern sprengen die Wogen, des Gewölbes krachende Bogen. Und trostlos irrt er an Ufersrand, wie weit er noch späht und blicken und die Stimme, die Rufen erschickt. Da stößt ein Nachen vom sicheren Strand, der ihn setzt um das gewünschte Land. Kein Schiff verlenkt die Fähre und der wilde Strom fährt zum Meere.
O Hämmer des Stromes toben, es eilen die Stunden, im Mittag steht die Sonne, und wenn sie niedergeht, und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir bleichen. Der Strom ist toben und Welle auf Welle zerrinnen und Stunde entrinnet. Da treibt ihn die Angst, da fasst sich Mut und wirft dich hinein in die brausende Flut und keilt mit gewaltigen Armen den Strom und ein Gott hat Erbarmen und gewinnt das Ufer und eilet fort und danket dem rettenden Gott. Da stürzt die raubende Rott hervor aus des Waldes nächtliche Wort, den Pfad ihm sperret und schnaubet im Mord und hemmet des Wanderers Eile mit drohend geschwungener Keule. Was wollt ihr? Ruft er vor Schrecken bleich. Ich habe nichts als mein Leben, das muss ich dem Könige geben. Und er dreist die Keule dem Nächsten gleich, um des Freundes willen erwarmt euch. Und drei mit gewaltigen Streichen erlegt ihr, die anderen entweichen. Die Sonne versendet glühenden Brand und von der unendlichen Mühe ermattet sinken die Knie. Du hast du mich gnädig aus Räuberhand aus dem Strom mich gerettet ans heilige Land. Und soll hier verschmachten, verderben, und der Freund mir der Liebende sterben. Und horch, da sprudelt es silberhell, ganz nah. Wie Riesen des Rauschen und Stille hält er zu lauschen und sie aus dem Felsen geschwätzt sich schnell springt murmelnd hervor ein lebendiger Quell und freudig bückt er sich nieder und erfrischet die Brennen. Sie sagen, jetzt wird ans Kreuz geschlagen. Und die Angst beflügelt ihn eilenden Fuß, ihn jage die Sorge, die Qualen. Da schimmert den Abendrot strahlen, von ferne die Zinnen von Syrakus. Entgegen kommt ihm Philostratos des Hauses redlicher Hüter. Er erkennt entsetzt den Gebieter. Zurück, du rettest ihn, Freund, nicht mehr, so rette das eigene Leben. Den Tod erleidet er eben.
von Stunde zu Stunde gewartet ihr, mit offener Seele der Wiederkehr. Ihm konnte den mutigen Glauben der Hohn des Tyrannen nicht rauben. Und ist es so spät und kann ich ihm nicht ein Retter willkommen erscheinen, so soll mich der Tod mit ihm vereinen. Es rühme der blutige Tyrann sich nicht, dass der Freund dem Freunde gebrochen die Pflicht, er schlachte der Opfer zweie und glaube an Liebe und Treue. Geht unter, da steht er am Tor und sieht das Kreuz schon erhöht, dass die Menge gaffend umsteht, und an den Seilen so zieht man den Freund empor. Da zerteilt er gewaltig den dichten Chor. Mich, Henker, ruft er, erwürget, da bin ich für den er gebürget. Und zum König bringt man die Wundermär, der fühlt ein menschlich Rühren, lässt schnell vor den Thron sie führen. Verwundert an, drauf spricht er: Es ist euch gelungen, ihr habt das Herz mir bezwungen, und die Treue ist doch kein leerer Wort. Gewährt mir